Ihr habt vielleicht Nerven mit her zum Schlepper. Ich hass Museen, so ein Scheißdreck. Lauter nackte Leit, scheiß Statuen. Das is ja mal ein greisliches Ausstellungsstück. So ein Dreck. Die Leit zahlen wirklich Geld dafür, da herzumkommen und das zum sehen. Hier ein Verbandsgesindel. Da schau ich lieber daheim ein Video. So ein Dreck. Und das Bild is ganz besonders greislig. Schaut euch das einmal an. Ich glaub, der Künstler war blind, als er das gezeichnet hat. Museen nehmen echt alles. Die daten sogar eigene Bildl aufhängen. Scheiß Kinder. Auf dem Bild sieht man, wie irgendwer mit einem Typen kämpft. Ah, super interessant. Nicht. Und das is ja mein absoluter Favorit. So eine hässliche Drecksstatue. Medusa heißt die oder so, irgend so ein Scheiß. Hey, die schaut aus wie Candice. Tut's überhaupt nicht. Also ich seh da schon ein bissel eine Ähnlichkeit. Du auch, Ferb? Is ja wie nach dir gemacht. Schon ein wenig gruselig, gell? Servus, Perry. Sorry, dass ich dich jetzt da in dem Museum so überfallen muss mit meiner Nachricht, aber Doofenschmerz hat schon wieder Scheiße gebaut. Der hat sich schon wieder einen neuen Thermomix gekauft, der Depp. Du musst schauen, was er anstellt, und ihn davon abhalten. Bitte. Und jetzt schleich dich gefälligst, ich mag nicht länger da hinten rumstehen. Zerstör seinen Thermomix einfach, dann passt's. Also, wir fangen mal da an. Und dann fahren wir da oben hin. Und dann zeigen wir die Bullen unseren gefälschten Führerschein zum Autofahren. Das fällt denen bestimmt eh nicht auf. Voll Deppen. Dann fahren wir mit dem Auto da ums Eck. Dann bringen wir das Auto wieder zur Mom heim, damit es nicht auffällt. Was macht's denn ihr für einen Scheiß? Ah, nix, nix. Wir wollten bloß ein bissel Auto fahren. Also natürlich nicht echt. Ja, mir wurscht, ob ihr unser Auto nehmt, Hauptsache ihr stellt es danach wieder zurück. Ich schau jetzt Herr der Ringe 1, 2 und 3. Stört's mich nicht, ich sauf mich jetzt zu, gell? Bis später. Hi, Phineas. Hat die schon wieder ihr Gelaber. Tschüss. Wir tun mal illegal Auto fahren. Magst du da mitmachen, hä? Wird richtig krass illegal. Wir haben sogar schon unsere Führerscheine gefälscht dafür. Sag's die anderen auch. Wird geil. Wo is das? Im Garten. Wer soll kommen? Alle. Und was machen wir dann? Illegal Auto fahren. Jetzt sag's einer gefälligst. Kruzifix.